So, es ist jetzt Sonntagmorgen und ich mache schon mal einen kleinen Spaziergang. Ist zwar nicht so tolles Wetter, aber irgendwie finde ich die Stimmung ganz schön. Ich habe auch noch nicht mal Zähne geputzt. Naja. Heute ist mein 24. Geburtstag. Ja, eigentlich eher beängstigend, immer älter zu werden. Aber naja, ich muss heute arbeiten, aber ich versuche mir trotzdem irgendwie einen schönen Tag zu machen. Ich bin diese Woche ganz alleine im Büro und meine Chefin hat hier irgendwo noch ein kleines Geschenk für mich versteckt. Da werde ich mich jetzt nochmal auf die Suche machen. Morgen früh gehe ich zum Friseur und ich zeige euch jetzt mal das Bevor. Also, ja, einfach langweilig, lange, gerade Haare. Ich habe endlich meinen Cardigan beendet. Allerdings habe ich jetzt gerade beim Anprobieren festgestellt, dass er doch ein bisschen groß geworden ist. Ja, also die Ärmel sind ein bisschen sehr lang, aber naja. Ich bin trotzdem ganz happy, wenigstens ist er nicht zu klein. Ich mache mich jetzt gleich mal auf den Weg zu einem Sportgeschäft für eine Laufstilanalyse. Ich brauche nämlich dringend mal neue Laufschuhe. Die habe ich jetzt schon seit 2018 oder so und gut genutzt und ich glaube, die sind schon echt abgelatscht. Deswegen ja, ich hoffe mal, dass ich da jetzt eine gute Beratung bekomme und freue mich auf neue Laufschuhe.